Ich war eine Sängte, die hatte zwei schöne Fächter. Dann war die eine gut und zeitig und weil sie ein gutes Herz hatte, dachte man sie Goldmarie. Die andere war aber schlecht und zersücht. Und weil sie ein schlechtes Herz hatte, dachte man sie Pechmarie. Geht mein Tee! Geht mein Tee! Guten Morgen lieber Bruder, es gibt noch Laufier zu tun. Brescha da auch. Geht er nicht mehr, noch schlafen. Ach, bist du schon warm? Ja, jetzt, nein, ich habe noch so viel Freude zu tun. Ach mein liebes Tee, derjenige, hast du für ihn in Schlafen? Ach, Futter, ich bin so müde, ich möchte nur schlafen. Ja, ja, mein liebes Tee, derjenige, du kannst für meine Schuhe noch ein bisschen in Schlafen. Oh, was habe ich getan? Mutter, was will wir sein? Mutter, Mutter, komm schnell! Was ist jetzt um Schlafen hier? Ich bin so müde, ich bin so weit in Schlafen. Das war's, ich bin ja. Oh, ich bin so müde. Ich bin so müde, ich bin so viel Freude zu tun. Ich bin so müde, ich bin so müde, ich bin so müde, ich bin so müde. Ich bin so müde. Wo bin ich hier? Auf, auf, auf. Halt mich raus, halt mich raus, sonst war es eine Ehe. Ja, ja, ja. Oh, danke, die sind hier nicht mehr wenigstens wohl. Für Frau Holle. Schatzjärfer. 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 Ja, ja, ja.